Meine Lippen sind süß wie Honig. Ich weiß. Meine Brüste sind zwei Atombomben. Ja, ich weiß. Meine Beine sind die längsten Pralinen der Welt. Ja, das weiß ich. Mein Po ist geiler als J.Lo und Co. Das weiß ich auch. Ja, ja. Meine Muschi ist eine Goldgrube, aber wer nicht finden will, der muss zahlen. Oh Gott, das hast du schon mal gesagt. Aber ich hab doch gerne gezahlt. Lass mich in Ruhe. Ich werde dein Geld am Montag einer gemeinnützigen Organisation spenden. Kein Cent davon kann ich für mich ausgeben. Es würde sich dreckig anfügen. Sorry, ich wollte nur Schaden beheben für die Schuhe, die Rocky kaputt gemacht hat. Ich lege auf. Das wird für mich zu teuer. Aber ich habe angerufen. Kostet es nicht? Doch, Zeit ist Geld. Typisch die Bankangestellte. Oh Gott, hat ja nichts zu Feuer. Hat mich sogar in Kroatien besucht. Das war nicht lange her. Damals hatte ich Gefühle für dich. Aber jetzt 0,0. Checkst du das nicht? Die Gefühle können nicht einfach so von heute auf morgen verschwinden. Tja, siehst du, wie die gekommen sind, so sind sie auch gegangen. Und jetzt auch, piss dich aus meinem Leben oder ich blockiere dich vielleicht immer, Arscher. Naja, wie du meinst. Du. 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 Vielen Dank.